Ein schöner Tag voller Gastfreundschaft, Freundlichkeit und Musik liegt hinter uns. Wir haben eine Welt jenseits der Klischees kennengelernt, in der noch Werte hochgehalten werden, die andernorts längst verloren sind. Ich glaube, ich kann für mein Team sprechen. Wir gehen reicher, als wir gekommen sind. Wir wünschen Ihnen ein schönes Wochenende mit hoffentlich viel Musik. Tschüss und auf Wiedersehen und bis zum nächsten Mal! Auf Wiedersehen und bis zum nächsten Mal!